Manchmal ist es schön, einfach durch die Natur zu gehen und wahrzunehmen, so schön hat Gott die Welt gemacht. Das ist seine Schöpfung und auch ich bin ein Teil davon. Ich möchte euch heute mitnehmen. Wir gehen durch die Natur und wollen damit unsere Gedanken und unsere Worte, auch unser Lob, in ganz alte, vorgeprägte Worte hineinlegen. Das sind die Worte aus Psalm 104, die schon viele Menschen durchbetet haben und sie sind ja voller Kraft und mit einem liebevollen Blick für die Schöpfung. Psalm 104, da heißt es: Lobe den Herrn, meine Seele. Herr, mein Gott, du bist sehr groß. In Hoheit und Pracht bist du gekleidet. Licht ist dein Kleid, das du anhast. Du bereitest den Himmel aus wie ein Zelt. Du baust deine Gemächer über den Wassern. Du fährst auf den Wolken wie auf einem Wagen und kommst daher auf den Fittichen des Windes, der du machst Winde zu deinen Boten. Machen wir uns auf den Weg durch Psalm 104, durch die Schöpfung hinein in das Lob Gottes. Der du das Erdreich gegründet hast auf festem Boden, dass es nicht wankt immer und ewiglich. Sie stiegen hoch empor auf die Berge und sanken herunter in die Täler zum Ort, den du ihnen gegründet hast. Die Flut der Tiefe deckte es wie ein Kleid und die Wasser standen über den Bergen. Darüber sitzen die Vögel des Himmels und singen in den Zweigen. Du tränkest die Berge von oben her. Du machst das Land voll Früchte, die du schaffest. Du lässt das Gras wachsen für das Vieh und Saat zu Nutz den Menschen, dass du Brot aus der Erde hervorbringst. Dass der Wein erfreue des Menschen Herz und sein Antlitz glänze vom Öl und das Brot des Menschen Herz stärke. Die Bäume des Herrn stehen voller Saft und die Zedern des Libanon, die er gepflanzt hat. Die hohen Berge geben dem Steinbock Zuflucht und die Felsklüfte dem Klippdachs. Du machst die Finsternis, dass es Nacht werde. Da regen sich alle Tiere des Waldes. Die jungen Löwen, die da brüllen nach Raub, ihre Speise fordern von Gott. Aber die Sonne aufgeht, heben sie sich davon und legen sich in ihre Höhlen. Da ist das Meer, das so groß und weit ist. Da wimmelt's ohne Zahl große und kleine Tiere. Dort ziehen Schiffe dahin. Da ist der Leviathan, den du gemacht hast, damit zu spielen. Herr, wie sind deine Werke so groß und viel? Du hast sie alle weise geordnet, und die Erde ist voll deiner Güter. Es wartet alles auf dich, dass du ihnen Speise gebest zu seiner Zeit. Wenn du ihnen gibst, so sammeln sie. Wenn du deine Hand auftust, so werden sie mit Gutem gesättigt. Die Herrlichkeit des Herrn bleibe ewiglich. Der Herr freue sich seiner Werke. Ja, ich will dem Herrn singen mein Leben lang und meinen Gott loben, solange ich bin. Lobe den Herrn, meine Seele. Halleluja.
Wir bedanken uns ganz herzlich auch beim Tierpark Olderdissen, dass wir hier das Video aufnehmen durften. Vielen Dank.